Ramona Ams, Das Geheimnis Der Wind hat es den Vögeln erzählt. Je dors parfois dans les arbres. Die Vögel singen es in den Blättern, die Blätter raschen es den Wolken, die Wolken flüstern es den Sternen, bald weiß es die ganze Nacht. Je dors parfois dans les arbres. Die Äste wiegen mir einen Traum, ein Kissen aus weichem Holz. Weit über der Erde, beinahe in den Lüften, mein Bett. Je dors parfois dans les arbres. Ich selbst bin ein Blatt dans les arbres. Ich küsse die Raben zur Nachtzeit und die Lerchen am Morgen. Die Nachtigall malt mir mit Farben dein Lied in die Luft, von dem ich erzähle, wenn die Welt mich zurückholt. Je dors parfois dans les arbres. Und nur die blaue Feder kennt mein Ende. Parfois dans les arbres. Ramona Arms, Das Geheimnis Gelesen von Helga Heinold Aus dem Buch Manifest mit Vogel Verlag Book on Demand Norderstedt flows again. So technical Condisteur manier Tasc س das manier aus dem Buch oder bis Aus dem Buch ich Sumire